Wangen sah ich verblühen und die Kraft der Arme veralten. Du, mein Herz, noch alterst du nicht. Wie Luna, den Liebling, weckte des Himmels Kind die Freude vom Schlafe dich wieder. Denn sie erwacht mit mir zu neuer, glühender Jugend, meine Schwester, die süße Natur, und meine geliebten Tale lächeln mich an, und meine geliebteren Haine voll erfreulichen Vogelgesangs und scherzender Lüfte jauchzen in wilder Lust der freundlichen Gruß mir entgegen. Der du Herzen verjüngst und Fluren, heiliger Frühling, heil dir, Erstgeborener der Zeit, erquickender Frühling, Erstgeborener im Schoße der Zeit, gewaltiger, heil dir, heil! Die Fessel zerriss und tönst dir Feiergesänge, dass die Gestad erbeben, der Strom. Wir Jünglinge taumeln, jauchzen hinaus, wo der Strom dich preist. Wir enthüllen, du Holder, deinem Lieblingshauche die glühende Brust und stürzen hinunter in den Strom und jauchzen mit ihm und nennen dich Bruder. Bruder, wie tanzt so schön mit tausendfältiger Freude, ach, und tausendfältiger Lieb im lächelnden Äther deine Erde dahin, seit aus Elysiums Talen du mit dem Zauberstab ihr nahtest. Himmlischer Jüngling, sahen wir nicht, wie sie freundlicher nun den stolzen Geliebten grüßt, den heiligen Tag, wenn er kühn vom Siege der Schatten über die Berge flammt, wie sie sanft errötend im Schleier silberner Düfte verhüllt, in süßen Erwartungen aufblickt, bis sie glühet von ihm. Und ihre friedlichen Kinder alle, Blumen und Hain und Saaten und sprossende Reben, schlummre, schlummre nun mit deinen friedlichen Kindern, Mutter Erde. Denn Helios hat die glühenden Rosse längst zur Ruhe gelenkt, und die freundlichen Helden des Himmels, Perseus dort und Herkules dort, sie wallen in stiller Liebe vorbei, und leise durchstreift der flüsternde Nachthauch deine fröhliche Saat. Und die fernher tönenden Bäche lispeln Schlummergesänge darein.